Psalm 122 Ein Segenswunsch für Jerusalem Von David, ein Wallfahrtslied Dem Volke Israel zu preisen den Namen des Herrn Denn dort stehen die Throne zum Gericht, die Throne des Hauses David Wünsche Jerusalem Glück, es möge wohlgehen denen, die dich lieben Es möge Friede sein in deinen Mauern und Glück in deinen Palästen Um meine Brüder und Freunde willen will ich dir Frieden wünschen Um des Hauses des Herrn willen unseres Gottes will ich dein Bestes suchen